Als Kind dachte ich, dass man für Wasserski abschüssige Seen braucht. Ich fragte mich, wenn ich groß bin, reise ich dann lieber mit dem Zug oder nach Barcelona? Und wenn ich geweint habe, wollte ich nie wieder aufhören. Ich wollte mein ganzes Leben lang weinen, in dem Maß meiner Traurigkeit. So oft, so groß. Aber jetzt bin ich groß. Und ich möchte versuchen, die Fallhöhe von Wort zu Wahrheit zu verringern. Alternativ will ich lernen, den Schwindel zu ertragen. Und so ist mein Buch entstanden. Das Licht ist weder gerecht noch ungerecht. Das Licht ist weder gerecht noch ungerecht. Das Licht ist weder gerecht noch ungerecht ist ein Band mit Prosa, Lyrik, einer Kurzgeschichte, einem Theatermonolog und Spoken Word, auch bekannt als Poetry Slam. Das Licht ist weder gerecht noch ungerecht, habe ich schon gesagt, ist ein Buch, in dem ich versuche, das Unsichtbare sichtbar und das Unerhörte hörbar zu machen. Ein Buch, in dem Vielfalt ist kein Hirngespinst, keine Idealgestalt. Vielfalt öffnet mit Sorgfalt ein Türspalt breit, der das Rückgrat stärkt und durch den man Rückhalt merkt. Vielfalt bereichert mich wie Freundschaft zu 24 Karat im Quadrat Gütegehalt. Vielfalt ist exquisit wie Goldbarren, Goldbeeren, goldene Gummibärchen. Vielfalt ist kein Hirngespinst, keine Idealgestalt. Vielfalt öffnet mit Sorgfalt ein Türspalt breit, der das Rückgrat stärkt und jeden Mann Rückhalt merkt. Vielfalt bereichert mich wie Freundschaft zu 24 Grad im Quadrat Gütegehalt. Vielfalt ist exquisit wie Goldbarren, Goldbeeren, goldene Gummibärchen, wie Goldbarren, goldene Bären, goldene Gummibärchen, goldene Gummibärchen, goldene Gummibärchen, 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 Gummibärchen. Das Licht ist weder gerecht noch ungerecht. Ist ein Buch, in dem es Zeit ist, der Sprache ihre Fehler zu verzeihen. Thank you.